Die meisten Länder Europas haben einen öffentlich-rechtlichen oder ähnlich gestellten Rundfunk. Als erste öffentlich-rechtlich organisierte Rundfunkanstalt gilt seit 1927 die BBC, British Broadcasting Corporation. Im Jahr 1963 folgte auch der türkische Sender TRT, 1950 der deutsche Sender ARD und 1965 auch ZDF dem Beispiel der BBC als rechtlich-öffentliche Sender. Das Besondere an diesen öffentlich-rechtlichen Sendern ist, dass sie vom Staat unabhängig sind und nicht mit Steuern finanziert werden. Die Bürger dieser Länder besitzen und bezahlen daher auch die Gebühren ihres eigenen TV-Senders selbst. Ein öffentlich-rechtlicher Sender hat ein Kontrollorgan, bestehend aus Vertretern aller politischen Parteien im Parlament, aber auch aus Kultur, Sport, Arbeitgeberverbänden, Gewerkschaften, religiösen Einrichtungen und weiteren Institutionen. Das ermöglicht dem Zuschauer ein allumfassendes und vertrauenswürdiges Fernsehen. Sender, die nicht öffentlich-rechtlich strukturiert sind, können parteiische, einseitige oder propagandistische Inhalte senden, wie es beim Staatssender zur Nazizeit in Deutschland vorgekommen ist. Heute gibt es mehrere hundert Privatsender in allen Ländern. Auch in der Türkei senden private TV-Sender unabhängig vom Staat ihre Programme. Sie werden durch Werbung oder Spenden finanziert. Diese können je nach Einfluss parteiisch senden, müssen jedoch das Rundfunkrecht in Bezug strafrechtlicher Inhalte beachten. Ansonsten werden sie sanktioniert. 2016 wurden die Medienkanäle der Putschisten nach dem Putschversuch gerichtlich geschlossen. Das betraf über 100 religiöse TV-Sender, darunter auch Kinderkanäle und Nachrichtensender. Das Gericht kam zum Schluss, dass verschlüsselte Botschaften über diese Sender an die Mitglieder und späteren Putschisten ausgestrahlt wurden. Und das wollte man in Zukunft verhindern. Bei öffentlich-rechtlichen Sendern kann so etwas nicht passieren, da diese durch Vertreter verschiedener politischen Parteien kontrolliert werden und damit die Demokratie gewahrt werden kann. TRT ist der einzige öffentlich-rechtliche Sender in der Türkei, welcher neben mehreren hundert Privatsendern existiert. Private können daher auch von der Politik finanzierte Sender sein, wie der Sender Halk TV, ein oppositioneller Sender, gegründet durch die Partei CHP. Aber auch regierungsfreundliche Sender wie ATV, bei denen der Inhaber des Senders die Regierung auch ohne Gegenleistung bewusst unterstützt. Auch religiöse Sender, die durch eine religiöse Gemeinde gegründet werden. In der Türkei zeigt sich, dass der rechtlich-öffentliche Sender TRT das größte Vertrauen genießt und die höchste Zuschauerquote aufweist. Das ist bei den meisten öffentlich-rechtlichen TV-Sendern der Fall.